Hallo, schön, dass ihr wieder dabei seid. Klappern gehört zum Handwerk, so heißt es. Und das heißt nichts anderes, als dass man über die Erfolge, die man hat, oder auch die Projekte, die man hat, oder die Ideen, die man hat, immer schön viel laut reden soll, mit dem Chef reden soll, mit den Kollegen und Kolleginnen reden soll. Darum soll es heute gehen, denn für introvertierte Menschen ist das richtig schwer und manchmal scheint es fast unüberwindbar zu klappern. Wahrscheinlich habt ihr das selber auch schon mal gemerkt oder die Erfahrung gemacht, dass es um euch herum Leute gibt, Menschen, denen es sehr leicht fällt, viel über sich und über ihre Erfolge und was sie alles Tolles gemacht haben, zu reden. Egal, ob das jetzt zum Beispiel ein tolles Projekt ist im Beruf, dass Sie also in der Konferenz aufstehen und erzählen, ich habe dieses und jenes gemacht und es ist super gelaufen. Oder Sie reden mit den Kolleginnen und Kollegen, die in der Kaffeeküche stehen, ohne Probleme darüber, wie toll das alles war, was Sie da geregelt haben heute und wie schwierig der Weg dahin war. Aber am Ende waren Sie der Sieger oder die Siegerin. Es ist egal, ob es ein Mann oder eine Frau ist oder jemand, der divers ist. Fakt ist, es gibt Menschen, denen fällt es leicht, über sich und ihre Erfolge zu sprechen. Wie das dann ankommt bei den anderen, das ist manchmal ein bisschen zwiespältig. Manche machen das sehr charmant und alle denken, oh, das ist aber sehr interessant. Andere wiederum, die machen das etwas, ich möchte mal sagen, plump und laut und wirken so ein bisschen wie auf dem Ego-Trip. Und dann passiert es schon mal, das habe ich zumindest erlebt, dass dann meine Kolleginnen und Kollegen, wenn derjenige rausgegangen ist, so mit den Augen gerollt haben und gesagt haben, was ist denn jetzt wieder mit dem los? Wobei das nicht unbedingt heißt, dass derjenige keine gute Leistung erbracht hat, sondern die Art und Weise, wie er darüber redet, geht manchmal den anderen dann auf die Nerven. Fakt ist aber, und das garantiere ich hundertprozentig, es bleibt bei den Zuhörern und Zuhörerinnen auf jeden Fall hängen, dass derjenige dieses Thema beackert hat, welches Thema das auch immer jetzt ist. Es bleibt hängen. Denn auch die Gehirnforschung zeigt, wenn man etwas wiederholt und wiederholt und wiederholt, und das ist auch wichtig beim Personal Branding, also wenn man seine eigene Marke aufbaut, etwas immer wieder zu wiederholen in der Außenwelt führt dazu, dass du so auch wiedererkannt wirst. Egal, ob du da jetzt, sagen wir mal, die Spitze bist in dem Feld oder eher mittelmäßig, auf jeden Fall wird das Thema, über das du ständig wiederholend und vielleicht auch lauthals redest, dir zugeordnet. Warum ist das jetzt so wichtig für introvertierte Leute zu wissen? Introvertierte sagen oftmals, ich will das nicht machen. Ich habe keine Lust dazu, mich so zu produzieren. Ich bin nicht jemand, der auf dem Ego-Trip ist und möchte das auch nicht sein. Ich möchte nicht rüberkommen wie so ein Dummschwätzer, der die ganze Zeit über von sich selbst erzählt und wie toll er ist oder wie toll sie ist und was ich alles geleistet habe und so weiter und so fort. Fakt ist aber, dass es gerade in der Berufswelt oder auch, sagen wir mal, wenn ihr ehrenamtlich unterwegs seid und da eine Mission habt und wirklich ein wichtiges Anliegen, was vielleicht auch ein Herzensanliegen ist, dass es wichtig ist, dass ihr diese Botschaft auch nach außen bringt. Wie ihr die Botschaft nach außen bringt, das ist natürlich die Frage. Das heißt, also es muss ja nicht so sein, dass ihr mit voller Lautstärke dröhnend wie das Gorillamännchen trommelt und euch vielleicht vor der Gruppe da präsentiert, welche Gruppe auch immer das ist, ob das jetzt im Privaten ist, in der Familie zum Beispiel, dass ihr da eure Bühne habt oder im Job ist, in einer Konferenz oder bei einer Präsentation. Also das ist das, was die Introvertierten meistens nicht auf dem Schirm haben. Es geht gar nicht darum, dass ihr lauthals trommelt, sondern es geht darum, dass ihr eure Botschaft rüberbringt. Ob ihr die jetzt laut rüberbringt, ob ihr die leise überlegt, mit Argumenten auf eure authentische Art und Weise rüberbringt, das ist eine ganz andere Geschichte. Wichtig ist nur, und das ist mein Tipp für euch, liebe Introvertierte, und ich weiß, wovon ich rede, weil ich bin selber eine introvertierte Person und bin diesen ganzen Weg viele Jahre lang gegangen und musste mir das langsam und mühevoll erarbeiten. Also mein Tipp ist, schaut euch an, welche Stärken habt ihr
und wie könnt ihr diese Stärken verwenden, um eure Botschaft auf die Weise rüberzubringen, die euch gemäß und die euch angemessen ist, sodass also das, was ihr rüberbringt, verbal, dem entspricht, wie ihr als Persönlichkeit seid. Und ich kann euch versprechen, dann wird es auch richtig und dann wird es auch gut ankommen. Denn diese Vorurteile, dass man laut sein muss, dass man egoistisch rüberkommen muss, dass man extrovertiert sein muss als Persönlichkeit, um erfolgreich zu sein, um seine Botschaft erfolgreich rüberzubringen, das stimmt alles gar nicht. Das sind wirklich Klischees und Vorurteile, die auch manchmal, das muss ich sagen, das habe ich einfach auch in meiner Arbeit mit introvertierten Menschen, wenn ich die trainiert habe für die Öffentlichkeitsarbeit oder in die Öffentlichkeit zu gehen, gemerkt, die Introvertierten gerne pflegen, diese Klischees. Sie sagen, ach nein, ich bin nicht so eine Person, die sich da so in den Vordergrund spielt. Nein, müsst ihr nicht. Ihr müsst euch nicht in den Vordergrund künstlich spielen. Ihr könnt auf eure ganz eigene Art und Weise eure Botschaft rüberbringen und auch ganz allmählich in Schritten lernen, es vor größerem Publikum zu tun. Ihr müsst ja nicht gerade vor einem riesigen Fernsehpublikum oder einem riesigen Saal auftreten, wenn das jetzt das allererste Mal ist. Allerdings, ich würde euch auch nicht davon abraten, wenn ihr bei mir trainiert, würdet ihr das bestimmt auch gut hinkriegen. Kleines Eigenlob, ja, da habe ich jetzt mal für mich selber geklappert. Aber Fakt ist, wenn ihr die Gelegenheit habt, an diesem Thema zu arbeiten, solltet ihr das ausnutzen, denn es ist so wichtig, dass ihr Introvertierte da draußen rausgeht mit eurer Botschaft, mit eurem Projekt, mit euren Ideen. Die Introvertierten haben so viel zu sagen, das habe ich schon so oft aus allen möglichen Gesprächen mit introvertierten Leuten erfahren und das muss einfach raus. Viele Frauen sind auch introvertiert, weil sie immer noch so ein bisschen dieses Bild im Kopf haben, ich muss bescheiden sein, bescheiden wie das Veilchen im Moose und nicht wie die stolze Rose. Steht auch im Poesiealbum oder stand früher im Poesiealbum. Sei bescheiden wie das Veilchen im Moose, sittsam und rein und nicht wie die stolze Rose, die immer bewundert will sein. Also das muss man aus den Köpfen raus, aus den Köpfen von den Frauen und auch aus den Köpfen von den Männern, wenn sie das verinnerlicht haben. Eure Botschaft, die sollte klar und deutlich rüberkommen, wie ihr das macht, ob ihr das auf eine leise, sehr inhaltliche, argumentative Art und Weise macht und ganz ruhig, vielleicht auch ohne Angriffe oder ohne, dass ihr euer Ego nach vorne schieben müsst oder wollt. Auf jeden Fall wichtig ist, dass ihr auf den Punkt kommt. Und jetzt komme ich auf den Punkt. Ich wollte euch nämlich darauf aufmerksam machen. Ihr könnt alle diese Techniken, wie ihr authentisch rüberkommt, was sind eure Stärken, was sind eure Schwächen, wie wirkt ihr eigentlich auf andere und welche Tricks gibt es und welche Techniken, um klar und ganz präzise auf den Punkt zu kommen, auf eine Weise, die euch gemäß ist. Das könnt ihr bei mir lernen in Seminaren und das Seminar, was ich momentan anbiete, heißt Introvertiert und erfolgreich auftreten, entspannt zum erfolgreichen Auftritt. Entspannt ist mir sehr wichtig, damit ihr nicht wie das Kaninchen vor der Schlange da steht, wenn es dann soweit ist und ihr euren Auftritt habt. Dazu gibt es bei mir ganz, ganz viele Übungen, Live-Coaching, es gibt Gruppensessions in der Facebook-Gruppe. Ihr könnt mit mir persönlich arbeiten, auch als Mentorin. Und also es stehen alle Möglichkeiten offen, weil ich aus allen Bereichen, die wichtig sind, ob das jetzt Stimme und Atmung ist, ob das Storytelling ist, also wie erzähle ich richtig eine gute Geschichte, dass die Zuhörerinnen und Zuhörer gefesselt sind, oder ob es einfach darum geht, euer Selbstbewusstsein zu stärken, sodass ihr keine Angst habt, vor einer Gruppe aufzutreten. Darum geht es, das erarbeite ich mit euch und wenn ihr Lust habt, könnt ihr auch jetzt ganz bald an einem Webinar von mir teilnehmen. Das erste ist am 18. September um 17 Uhr und das zweite am 23. September um 18.30 Uhr und da könnt ihr euch anmelden unter an@ankeneuzerling.com, das ist meine E-Mail-Adresse, an@ankeneuzerling.com, steht dann auch nochmal unten drin in den Shownotes.
Aber ihr könnt auch auf meine Website gehen und da anklicken. Und meine Website-Adresse ist www.ankeneuzerling.com. Anke Neuzerling ohne Punkt in der Mitte. Einfach nur ankeneuzerling.com. Ich würde mich total freuen, wenn ihr dabei seid und wenn wir zusammen diesen Weg zu eurem entspannten Auftritt gehen könnten und zusammen rausfinden, wie bringt ihr eure Botschaft so rüber, dass sie euch authentisch entspricht und dass sie von den Leuten auch wirklich gehört wird. Ja, schön, dass ihr heute dabei wart. Tschüss, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.